So, willkommen zurück im oiden Minental. Ja, in der letzten Folge haben wir, wie wir wissen, en Canyon aufgegeben und sind dann ins oide Minental gegangen und haben jetzt ein paar Aufträge. Müssen wir gleich mal schauen. Gut, da haben wir Schiefer und Erz. Ach genau, da haben wir doch e Karten gekriegt. Und wir sollen die suchen. Pass auf, wo haben wir denn Karten? Gut, wir sind mal da. Dann tät ich sagen, wir gehen als Erstes nach links. Genau. Aber da könnt man eigentlich, statt wir da lang rumfackeln und durch die Gegend laufen, pass auf. Nehmen wir doch den Teleportstein. Und zwar können wir damit zum Pass vom Minental. Und zwar so. Genau, jetzt sind wir wieder am Pass. Das wissen wir ja. Da haben wir ja den Stein gefunden, also den Teleportstein. So, jetzt, Moment, jetzt wirf ich nochmal en Blick auf die Karten. Jawohl, jetzt sind wir da oben. Und brauchen grad noch den Weg nach unten folgen. Da hinten, glaub ich, waren die Orks. Genau. Also mit denen legen wir unten nicht an. Die Orkkrieger werden wir bestimmt später schaffen. Aber im Moment sind die unten noch immer zu stark. Leider treffen wir ja auf die Leichten, treffen wir ja irgendwie nicht. Halt, da war doch irgendwie so ein Drachensnapper. Den sollte man vielleicht auch besser umgehen. Und nicht grad beim Mittagessen stören. Ja, das waren noch Zeiten bei Gothic 1, wie wir da rumgelaufen sind, wo noch alles heil war. Was sind denn diese Geräusche da? So, pass auf, ist da nicht irgendwo der andere Typ rumgerennt? Den wollt man doch auch en Bericht abgeben. Oh oh. Ach du Scheiße. Snapper? Drachensnapper? Ich glaub, das wird e harte Nuss. Wenn wir da um wollen. Ja, wie machen wir denn das am leichtesten? Da, wenn wir jetzt vorbeirennen, dann sieht er uns ganz bestimmt. Ach, da sind ein ganzer Haufen von denen. Vielleicht sollte man lieber nicht in die Richtung gehen. Also es wird komplizierter, als ich gemeint hab. So, da drüben hausen die Orks. Und zwar zu Dutzenden. Können wir denn da an Land gehen, ohne dass uns einer gleich das Fell über die Ohren zieht? Ist das möglich? Ja, rum sind wir. Wer ist denn das alles? Ork-Schamane? Ork-Elite. Also mit dem möcht ich mich nicht anlegen. Die sind nämlich noch stärker als die Orkkrieger. Oh, da unten sind auch welche. Schnell weggert. Ja, da sin emol Wachen gstanden. Also früher mol. Ach, da funkelt was. Ein Trank. Gut, jetzt sin mer da rüm. Natürlich die Frage, gehn mer da weiter? Oder gehn mer über die Bruck da nochmol? Aber erst emol, dät ich sagen, metzeln mer mol die Goblins nieder. Die haben bestimmt was versteckt in der Höhle. Hey, Bursche. So, die hammer. Und was haben die da erinnert? Heilkraut. Feuerkraut, einen Trank, Lederbeutel, e Streitaxt und nochmal Feuerkraut. Also es war mal ein ehemaliger Abenteurer, der den Goblins zum Opfer gefallen ist. So, da hat mer en Lurker, die schaffen mer natürlich aa schon. Von denen haben mer ja schon e Reihe umgemetzelt. Jetzt schrei net, geh her da. So, da oben, wenn ich mich recht erinnere, war immer so e kleines Lager. Früher waren noch mal Banditen, glaub ich, dort. Was sie jetzt rumtreibt, bin ich mir nicht so sicher, wo's da. Ach, da hinten ist das Lager, genau. Sind da immer noch Banditen? Da sind auf jeden Fall Lurker. Es brennt ein Feuer. Zu denen kommen mer gleich. Oh, da ist sogar jemand. Ich hoff, die sind freundlich. Ich glaub, die sind nicht freundlich. Oder? Halt, bleib stehen, wo du bist. Kein Problem. Ach, noch jemand, der sich hier verirrt hat, was? Ich hatte dich erst für einen dieser üblen Typen gehalten, die in dieser Gegend rumgeistern. Wie ich sehe, gehörst du wohl nicht zu denen. Du siehst viel zu harmlos aus. Du siehst aus wie ein Jäger, der nicht weiß, wohin mit seiner Zeit. Ja, hast wohl recht. Aber was will man machen? Ich komme nicht mehr über den Pass. Also bleibe ich hier und tu das, was ich am besten kann. Tut mir nur leid um meinen Kumpel Engrom. Komm an mein Feuer und wärm dich ein bisschen. Oh, das ist aber nett. Bist du ein ehemaliger Gefangener der Barriere? Nein, nein, wo denkst du hin? Ich wollte das Geschäft meines Lebens hier draußen machen. Irgendeiner von hier hat mir erzählt, dass es hier draußen die besten Jagdgebiete geben soll. Fette Beute, wenn du verstehst, was ich meine. Das Einzige, was es gibt, seit die Orks hier eingefallen sind, ist auf die Fresse, wenn du dich zu weit raustraust. Ich hab mir von dem Idioten einen Floh ins Ohr setzen lassen. Ich kenne diese Spaßvögel. Dir geht's aber offensichtlich recht gut. Na ja, beschweren kann man sich nicht. Die Flussgebiete sind trotz der verdammten Orks noch am ungefährlichsten. Die trauen sich scheinbar nicht ans Wasser. Vielleicht auch nur Zufall. Warum tut's dir um Engrom leid? Weil er mir einfach gefolgt ist, ohne Fragen zu stellen. Und jetzt sitzen wir in diesem Schlamassel. Gier zahlt sich halt nicht aus. Was jagst du hier am Fluss? Was für eine Frage. Da brauchst du nur mal am Fluss entlang zu marschieren und du weißt, was ich hier jage. Lurker natürlich. Die Viecher sind zwar nicht leicht zu kriegen, dafür schmecken sie aber umso besser. Ab und zu läuft mir auch mal ein Scavenger über den Weg. Den schlage ich natürlich auch nicht aus. Kannst du mir was über die Jagd beibringen? Ach so, jetzt bist du also auch auf den Geschmack gekommen. Na schön, das kostet aber was. Was willst du dafür haben? Hast du irgendwas anderes zu essen als Lurkerfleisch? Vielleicht ein Stück Käse? Ja, ein Stück Käse. Ich würde sterben für ein Stück. Mal sehen. Ich hab grad keinen Käse dabei. Wäre auch zu schön gewesen. Sag Bescheid, wenn du welchen hast. Ja, un Kas, den fuddern ma meistens immer selber weg. Tränke. Engrom, halt, mit dem kann ma aa noch redn. Aber jetzt schauen ma erst einmal, was passiert, wenn wir die Tränke nemmen. Nix, das is ganz gut. So, dann redn ma noch mit Engrom. Hey, du. Wie sieht's aus? Beschissen. Was soll ich schon sagen? Seit Tagen nichts anderes als diesen verdammten Fluss rauf und wieder runter. Links lauern die Orks, rechts lungern die Banditen rum und jeden Tag fresse ich Lurkerfleisch. Ich kann's nicht mehr sehen, verstehst du? Schon mal dran gedacht, hier abzuhauen? Ja, klar. Ist ja auch kein Problem. Erst metzle ich mich durch die Horden der Orks, sage den ganzen anderen Unholden, die hier überall sind, guten Tag und spaziere dann locker über den Pass. Das ist ja ein toller Trick. Ich bin auch hier reingekommen. Du willst mir erzählen, du bist gerade über den Pass hierher gekommen? Mehr oder weniger, ja. Dann hast du nur Glück gehabt. Solange hier der Ausnahmezustand herrscht, bewege ich mich jedenfalls hier nicht weg. Was macht die Jagd? Die Jagd ist mein einziger Trost, doch würde ich gerne mal was anderes vor den Bogen bekommen als diese ekligen Lurker. Ja, da draußen gibt's noch Drachensnapper und die normalen Snapper, also durchaus ist viel Abwechslung geboten. Ja, aber die wollen anscheinend nicht mit uns auf Jagd gehen. Was geht eigentlich da unten ab? Ja, die treffen ma nicht. Ach, da is e Höhle unten. So, dann tät ich sagen, da haben ma zwei Lurker, die hauen ma aa noch weg. Kommt natürlich nur uns zugute, weil's Erfahrungspunkte gibt. Ja, Freunde, einer. So, sehr gut. Deinen Kumpel, den holen ma uns gleich. So, aber da haben ma wieder aa e paar abgekriegt. Moment einmal. Schnell mal e paar Heilkräuter rein. So, alles noch e bissel abspülen. Gut, und dann. Moment einmal, das Schwert brauchen ma. So, machen ma den anderen noch kalt. Ja, war doch ganz gut. Gleich speichern.